erstes kommen immer die Medikamente dran und jetzt geht es dann weiter mit Putzen, eben Wasser wechseln, Kot wegräumen, ein bisschen sauber machen und schauen, dass alles passt. Also wir reinigen heute den Innenbereich von Long in Long und ich habe das heute jetzt schon fertig gemacht. Wir desinfizieren das mit dem Schlauch, dann wird das Ganze mit dem Wisch einmal grob ausgewischt und jetzt wird mit dem Handtuch noch nachgewischt, damit das Ganze nicht feucht bleibt. Danke an die Firma Hunde-Tierpfleger für die Vermittlung. Also nachdem wir in der Früh Medikamente vergeben haben, geputzt haben, Wasser gewechselt haben, mit diversen Hunden spazieren und den Auslauf gebracht haben, sind wir jetzt noch dabei, also die Futterreste zu entfernen, die Küche sauber zu halten und nachher in eine wohlverdiente Pause.